Hallo Modelleisenbahnfreunde! Ich wollte euch heute wieder mal zeigen, was sich bei mir in den letzten Wochen so getan hat. Zum einen am Baufortschritt, was an Neuheiten hinzugekommen ist und zu guter Letzt noch einige Fahrszenen auf der Anlage. Beim Baufortschritt habe ich sehr intensiv in den letzten 4 Wochen am Bahnhof gearbeitet. An diesem habe ich jetzt die farbliche Nachbesserung noch vorgenommen, einige Figuren hinzugefügt, den Bahnsteig noch angepasst und das Ganze dann wieder auf die Platte gesetzt. Dann vom Gleis 1 aus noch beigeschuttert, das Gleis 1 auch fertig geschuttert jetzt mittlerweile. Somit ist jetzt das Ensemble im Bahnhofsbereich bestehend aus dem Bahnhof, dem Güterschuppen und der Post fertiggestellt. Hier folgen jetzt einige Impressionen. Zunächst von der Bahnhofsplatzseite vom Bahnhof über den Güterschuppen zur Post. Anschließend auf der Gleisseite zurück von der Post zum Bahnhof. Das Ganze jetzt noch einmal mit Kamera aus der Vogelperspektive. Wie man sieht, ist die Modellbahnanlage unverrückbar im Raum verbaut und wir haben hier von diesem Punkt aus, beziehungsweise von dem gegenüberliegenden Seite bis in die Mitte vom Fenster hier hinten eine Anlagetiefe von immerhin 1,60 Meter, was gemeinhin als viel zu tief angenommen wird. Deswegen habe ich mir hier was überlegt, wie komme ich in dem Bereich noch an die Anlage ran, beziehungsweise an das Diorama, beziehungsweise die Stadt, wenn ich da mal ran muss, ohne dass man jetzt hier auf der Anlage rumläuft, was ja später in einem ausgestalteten Zustand keine Option mehr ist. Deswegen möchte ich mal zeigen, was ich hier unternommen habe, damit man hier in dem Bereich noch arbeiten kann. Mit Hilfe von Tischauszügen und Aluminiumprofil habe ich mir hier eine Vorrichtung gebaut, mit der man diesen kompletten Bereich hier anheben kann und über die Anlage nach vorne schieben, sodass hier hinten ein relativ großer Freiraum entsteht, in dem man sich hin und her bewegen kann und auch die Bereiche erreichen kann, die hier im Außenbereich liegen. Das heißt,
Man kann hier unten drin arbeiten, kommt dann an die Schattenbahnhöfe von hinten ran und kann auch in den Bereich nach außen laufen, wo das Bahnbetriebswerk ist, und auch dort noch arbeiten. Die Beleuchtung und die Funktionsmodelle hier oben funktionieren noch alle. Die sind elektrisch über Kabelbäume nach unten verbunden, die sich dann mit nach oben bewegen. Somit ist das eigentlich alles, was man haben sollte, um hier hinten drin arbeiten zu können. Im umgedrehter Reihenfolge wird das Ganze wieder nach unten gefahren. Man begibt sich nach unten, zieht die Platte zurück und geht dann wieder nach unten. Das Ganze soll auch noch ein bisschen besser stabilisiert werden, wenn dann hier in diesem hinteren Bereich noch eine Hintergrundkulisse installiert wird, die dann ja rechtwinklig aufbaut und damit das Ganze noch einmal stabilisieren wird. Im Moment hängt die Seite so ein bisschen nach unten, das kommt dann aber noch weg. Jetzt zum Schluss noch einmal das Ganze nach unten. Dazu wird die Vorrichtung zunächst nach hinten gezogen. Man geht dann langsam unter die Anlage wieder drunter, sieht das Anlagenbrett ganz nach hinten. Diese Vorrichtung hier dient dazu, dass man die Anlage nicht absenkt in der Zeit, wenn die Platte nach vorne geschoben ist. Danach wird das Ganze wieder hinten entriegelt und langsam nach unten gelassen, bis das Ziel erreicht ist. Bei meinen Neuheiten habe ich diesmal dabei die Baureihe 181.2, die Elektrolokomotive, was extra von Märklin für den Insider Club produziert wurde, und das zugehörige Wagenset, den FT 264 Mozart. Der ist hier im Bahnhof zu sehen. Wie man sieht, ist der Zug viel zu lang für diesen Bahnhof. Der wird später maximal durch diesen Bahnhof hindurchfahren, allerdings angedacht eigentlich für den Hauptbahnhof. Was auch noch hinzugekommen ist, ist die EB 3.5, die Schweizer Dampflokomotive, auch genannte Habersack, und dazu ein passendes Güterwagenset mit Schweizer Güterwagen. Die sind gedeckte Güterwagen, auch die sind später noch im Video zu sehen. Die Elektrolokomotive Baureihe 181.2 von Märklin mit der Artikelnummer 39583 wurde für die Märklin Insider produziert. Die Zweisystemlok konnte sowohl in Deutschland als auch in Luxemburg und Frankreich fahren. Dazu wurde am Übergang ins andere Stromnetz der anliegende Stromabnehmer gesenkt und mit dem Restschwung ein stromloser Abschnitt überwunden, um dann den anderen Stromabnehmer an die Fahrleitung anzulegen. Da in Frankreich die Fahrleitung etwas tiefer hängt wie in Deutschland, wurden die Lokomotive auch etwas flacher gebaut als in Deutschland üblich. Die Lokomotive wurde im Betriebszustand ab 1984, sprich Epoche 4, umgesetzt. Die beiden zugehörigen Wagensets FT 264 Mozart mit den Artikelnummern 42893 und 42894 haben im Restaurantwagen einen verbauten Sounddecoder, der auch die Lichtsteuerung des Zuges übernimmt. Der Zug wurde im Betriebszustand von 1987 umgesetzt. Herzlich willkommen im Fern-D-Zug 264 auf seiner Fahrt von Wien Westbahnhof nach Straßburg mit Kurswagen nach Paris. Unseren Speisewagen finden Sie mit der Ordnungsnummer 106 in der Zugmitte. Wir wünschen eine angenehme Fahrt.
Der Zug wurde aus Wagen der Deutschen Bundesbahn, der Österreichischen Bundesbahn und der Staatlichen Eisenbahngesellschaft Frankreichs zusammengestellt. Hier nun die Tinderdampflokomotive Serie EB35, auch Habersack genannt, der Schweizerischen Bundesbahn von Märklin, die mit der Artikelnummer 37191 im Betriebszustand Ende der 1950er Jahre, also Epoche 3, umgesetzt wurde. Das dazugehörige Güterwagenset besteht aus 3 gedeckten Güterwagen K3 mit Bremserhaus der Schweizerischen Bundesbahn in unterschiedlichen Ausführungen. Alle Wagen sind im Betriebszustand Ende der 1950er Jahre. Die Artikelnummer von Märklin lautet 46568. Da die Lokomotive hinten und vorn Telex-Kupplung besitzt und der Kupplungswalzer schon programmiert war, kann man sehr schön das Wagenset von der Lokomotive lösen. So, das war's wieder für heute. Es folgen jetzt noch einige Fahrszenen. Falls euch das Video gefallen hat, freue ich mich über einen Daumen hoch und ein Abo. Vielen Dank, euer Weppel.